hallo zusammen glück auf frisch auf aus der hart von potanander wir sind unterwegs auf einer kleinen sonntagsrunde wir melden uns auch nur kurz heute werden nur mal fotos gemacht keine lust wirklich zu filmen ja eigentlich wollten wir hier die stimmberg route gelaufen sein das ist aber jetzt ein mix aus ich glaube einer langen stimmbärchen kurzen ich weiß nicht hier den rundweg da den rundweg jedenfalls über den stimmberg den farnberg ja so sind wir hier mitten in der hart und kreuzen sämtliche wege haben gerade mal eine kleine sitzgruppe gefunden es ist sehr warm wir schwitzen unaufhörlich leichte bewölkung eigentlich gutes wanderwetter aber hier geht es tatsächlich rauf und runter in der grünen lunge des ruhrgebiets und so machen wir uns auch direkt wieder auf dem weg wahrscheinlich werden wir noch an der mutter wehner vorbeikommen ich finde den namen so gut geparkt haben wir parkplatz am stimmberg stimmberg parkplatz da maritimo ist das schon ansonsten mich zieht immer wieder her die wege sind toll die landschaft ist einzigartig kann ich nur empfehlen weiterhin schönen sonntag macht gut vergesst dann rausgehen nicht euer schwelmi von potanander ab und ab und ab ab ab